Musik Ja, du musst auch schalten Echt mal, du solltest auch schalten? Ja, du musst schalten, Mann Ja, genau so Das war einfach unglaublich, wow Oh Mann, was sollte das denn? Steig aus Hey, ich sehe nichts Du musst die Augen öffnen Hey, Lederzweck, jetzt verpiss dich Nein, Mann Ich bin der schlechteste Panzerfahrer überhaupt Flashback Ja, perfekt, ich bin auch schlechter Perfekt, lass uns Wolf töten Hä? Wow, bist du schnell Ja, es wird schon Äh, Jungs, der Krieg ist abgeblasen Wir fahren einfach zurück nach Hause Das klingt nach einer guten Nachricht Ja Der nächste Klimakleber in 700 Metern Wir brauchen eine alternative Route Alternativ ist immer gut Los, los, Panzerfahrer Ich glaube, ich habe mir die Nase gebrochen Fuck Deine Nase war in meinem Arsch Was hat er gesagt? Hey Hey, Lederzweck, mach dich nicht unbedingt bei den Panzerfahrern Was mache ich denn? Hey, hey, du hast immerhin mitfahren Ja, du sagst die Wahrheit und niemand will die Wahrheit hören Glaubst du, wir machen das hier aus Spaß? Oder weil wir davon überzeugt sind? Ich glaube nicht Ich mache das, das Geld ist wegen Geld? Ich sage nicht, du wirst bezahlt Natürlich werde ich bezahlt Hey, jeder wird bezahlt, außer du Scheiße Oh yeah Fuck Der Major König hat mich voll verarscht Und jetzt mach bitte das Radio an Hey, hey, hey Das Reißradio ist doch schon lange kaputt Ich glaube, wir haben Kolbenfresser Äh, was? Guck mal, ein Loser Der hat einen kleinen Panzer He, he Das kleine Rohr, guck dir das an Wie beim Duschen I wanna be daylight in your life Das ist einfach der Straßenfolge Und schau, wo wir rauskommen Aber seitdem ich in Russland war Wie so rote Pustel unter der Vorhaut Das ist vollkommen normal Richtig, richtig Das kommt davon, weil du die tote Ziege gefickt hast Und das als letzter Richtig Pass auf, die müssen hier irgendwo in den Gräben sein Hey, ich sehe nichts Wo fahre ich hin? Äh, in den Fluss Du musst zurück Jetzt fahre ich nichts Ich sehe auch nichts Du fährst hier voll in den Fluss rein Da gibt doch wieder nasse Füße, Mensch Ich glaube, ich habe einen Ja, ich habe auch einen Hey, warum fährt dieses Scheißling die schneller, Mann? Soll ich schieben? Das ist kein guter Porsche Das ist nur so ein Opel Hier rechts kommt gleich eine Brücke Vielleicht kommen wir da rüber oder Ich weiß es nicht Ich sehe nichts Warum sehe ich nichts? Was jetzt hier ganz, ganz vorsichtig über die Brücke? Sag da! Aber nicht so schnell Langsam, langsam, langsam Langsam, langsam Langsam, langsam, langsam Ah, da links, doch links, doch links Nein! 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 Ich habe so viel Wasser geschluckt Willkommen beim heutigen Tauchkurs für Anfänger Scheiße, was? Ja, super Ja, gut, dann Ja, Infanterie Danke Fuck Scheiße, der Fahrer Er ist ertrunken Ich muss das seiner Frau sagen Ja, der Fahrer war wurscht Ich, äh Ich kann diese Schande nicht ertragen Bitte, gib mir einen Genickschuss Du hast dich mal gezögert Scheiße Bist du ein Spion? Ich habe einmal nicht verrückt Nee Es bleibt unter uns Es bleibt unter uns, okay? Es bleibt unter uns Ist nie passiert, habe ich nie gemacht Wow, ihr habt ja beide überlebt Ja, wir haben überlebt Wir sind jetzt bei der Harte Ja, ja, richtig Wir wurden befördert Krieg ist gar nicht so schlimm Hinten geht's Ah, scheiße Feuer Oh, wir haben jemanden getroffen Ja Feuer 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 Hallo Ist okay, Feuer Ey, wir töten wirklich Leute Ich finde das cool Wir werden ja wirklich beschaffen Ich habe ihn gefunden Wo, wo? Da An der kaputten Mauer Ist er tot? Ja Sehr gut Scheiße, ist er wirklich tot? Wollen wir sein Blut trinken? Äh, ich meine Bärdingen Ja, ja, wohl Jawohl, jawohl Er hatte Diabetes Warte, Feuer halten Hier Ich treffeuern Halten Ja, ich Ich halte das auch Was werde ich jetzt zahlt? Halt die Schnaubser Ich werde überhaupt nicht bezahlt Ich mache das aus nächsten Liebe Lederzwerg Sag mal Äh, möchtest du ein bisschen Meff kaufen? Ja, auch Crack Ja Crack Oh, Skipper's Crack Ja, geil Oh, yeah Oh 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 Yeah Oh So So Kann man doch gut haben Ja Zieh dich aus Ja Hello Sir Hey Grim Ich bin voll auf Crack Oh Oh Yeah Verdient Drogenabhängiger Hey Hör auf Mein Freund zu schänden Es gibt Es gibt einen neuen Bug Den Respawn Bug Nachteil ist Man sieht keinerlei LKWs Egal ob die eigenen oder die gegnerischen Man ist quasi komplett nur als Model in diesem LKW sichtbar Man kann mit diesem LKW auch nicht mitfahren Man kann auch nicht obendrauf mitfahren Man sieht keine Fahrzeuge auf der gesamten Map Der Vorteil dieses Bugs ist Man hat nur zwei Sekunden Respawn Zeit Und es ist egal wie man stirbt Wird man vom Teammate erschossen Zwei Sekunden Versetzt man sich Zwei Sekunden Wipet man das komplette eigene Team Und ist dabei noch nicht gekriegt Und hat eigentlich eine Wartezeit von 180 Sekunden Zwei Sekunden Respawn Zeit Es ist egal was man macht Man hat nur zwei Sekunden Respawn Zeit Obendrauf kommt natürlich auch die Respawn Zeit Für den OP oder die Garni Das ist aber scheißegal Man spart sich so extrem viel Zeit Im Laufe des Spiels Gerade als Meatcrind Ich verrate euch nicht wie der Bug funktioniert Ich wollte nur sagen Dass der Bug existiert